So. Ich bin Nachmittag im Homeoffice. Wenn irgendwas ist, dann klingelst du durch, gell? Sag einmal, wieso machst du eigentlich mehr Homeoffice? Ich? Ja. Zwecks der Effizienz. Du meinst, weil du daheim eine schlechtere Arbeitseffizienz hast? Wer redt denn von der Arbeitseffizienz? Ich red von der Schlafeffizienz. Daheim hab ich ja nie mehr Ruh. Kinder, Frau, der Hund. Gute Nacht. Na, Kainhuber, was macht denn unser Digitalisierungsprojekt? Unser Digi ist quasi mitten in der Entwicklung. Aha, und was genau entwickeln Sie da grad? Dieses scheiß Ladekabel. Oh mei. Schon mal was vom Induktionsladen gehört? Na, wo ist der? Wer? Ja, dieser Induktionsladen. Oh mei. Breitwieser, übernehmen Sie doch das, bittschön. Was? Ja, die Digitalisierung der internen Aufträge. Da brauch ich erst einen schriftlichen Auftrag. Ach, lassen Sie es gut sein. Mach ich halt das auch selber. Ja? Wie schaut's aus in der Entwicklungsabteilung? Brotzeit? Entwicklungsabteilung. Das gefällt mir. Entwickeln wir mal das da. Sag einmal, was ist mit dir los? Ich tät meinen Schreibtisch lieber zusammenräumen wie die Tuba. Warum? Kommt der Chef? Der Chef, die Putzfrau kommt. Putzfrau? Sag halt das Gleiche. Feuchte Tücher. Papierkorb. Plastik? Spinnst du? Was ist? Muss ich mich jetzt selber bucken oder was? Ja, mit der Putzfrau kann man's machen, oder? Da ist's wurscht, wenn sie sich einen Buckel aufarbeitet, oder? Aber nicht mit mir, meine Herren. Weil ich mag meine Rente auch genießen. Wenn Sie da vielleicht saugen wollen? Schaut das aus wie ein Staubsauger, ha? Ja, wenn ihr da mit eurem Müslischmarrn runnerbreselt, da kann ich doch nix dafür. Das könnt ihr selber aufsaugen. Ich bin doch nicht eure Mama. Also ehrlich, unfassbar. Muss man sich hier als Putzfrau behandeln lassen wie der letzte Dreck, oder? Unfassbar. So. Sag mal, was machst du jetzt? Nur gleich mal umstellen. Ab morgen ist doch Sommerzeit. Und bevor ich's noch am Montag vergiss. Ach so, 5 schon. Ja, dann kann ich ja noch Überstunden aufschreiben. Hey, das geht ja jetzt nicht. Ich hab's jetzt bloß gleich umgestellt, damit ich am Montag nicht erschrick, wenn wir um 8 anfangen und auf der Uhr ist noch 7. Das heißt, wenn am Montag 8 ist, ist eigentlich 7. So gesehen schon, ja. Ach so. Passt. Dann kommen wir am Montag eine Stunde später. Servus. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.